Ja, dames en heren, welkom terug op de hengstkeuring 2024 van het 145-jaar Koninklijk Spanje Stamboek, het KFPS. Een jubileumjaar met als voornaamste succesvolle hengstkeuring met al haar elementen. Morgen een prachtige jubileumshow. Gisteravond de try-out, vanavond en morgenavond weer het prachtige gebeuren. Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zurück auf der Hengstenkörung des mittlerweile 145 Jahre alten KFPS, der Königlichen Vereinigung Frische Paarden Stamboek. Wie jedes Mal gibt es auch dieses Mal unsere Hengstenkörung der Hengste, die hoffen, in Stamboek aufgenommen werden zu können. Und an allen 3 Abenden, Donnerstag, Freitag, Woensdag, Mittwoch, Donnerstag und Freitag können Sie auch genießen von unserer Jubiläumsshow. Sie können dieser Körung auch in verschiedenen Sprachen folgen. Auf Deutsch mit Lisa Wegmann, auf Englisch mit Kelly Verbeem, auf Spanisch mit Christel Jongschraap und auf Französisch mit Karin Fourmont und Siska de Best. Dank des Fernsehsenders Omroep Friesland sind wir auch in der Lage, Ihnen den Livestream in verschiedenen Sprachen anzubieten. Am Samstag gibt es dann tatsächlich die Hengstenkörung auch im Fernsehen zu sehen. Später heute gibt es noch die Preisverleihung des Frisian Talent Cups, den wir heute Morgen gesehen haben. Und wir fangen jetzt gleich an mit der zweiten Besichtigung der Hengstenkörung. Die zweite Besichtigung fängt an um 11:15 mit 2 Gruppen. Unsere Ringmeister sind bereits da. Der Vorsitzende unserer Körungskommission ist Piet Bergma. Und nach jeder Runde gibt es auch direkt eine Zusammenfassung der verschiedenen Hengste der Gruppe und ihrer Beurteilung durch unseren Vorsitzenden Piet Bergsma, der unterstützt wird von Corrie Terpstra und Ellen van Gastel. Alle 2 Gruppen, wie bereits eher erwähnt, wird es eine Art Ehrung geben für alle Hengste, die eingeladen worden sind zur 3. Runde, zu den sogenannten Vorreittagen dieser Hengstenkörung. Die dürfen dann mit ihren Züchtern und Besitzern den Ring betreten. Es gibt einen Fotomoment und es werden Blumen überreicht. Wir würden Sie darum bitten, pro Hengst nur 2 Leute mitzunehmen auf die Bahn. Das hat Sicherheitsgründe. In früheren Jahren haben wir das anders gehandhabt. Da durften mehrere Leute die Bahn betreten, aber wir haben uns darauf geeinigt, alle gemeinsam, dass es besser ist für die Sicherheit von allen Beteiligten und auch die der Pferde, wenn wir nur mit 2 Leuten pro Hengst auf die Bahn kommen. Wir hatten früher auch öfter Kinder mit auf der Bahn. Das ist zum Glück gut gegangen, aber wir würden Sie darum bitten, Ihre Kinder Abstand nehmen zu lassen zu den Pferden. Die zweite Besichtigung ist über 2 Tage verteilt. Wir fangen heute an und werden sie morgen beenden. Und der erste Hengst kommt jetzt herein. In der ersten Gruppe haben wir die Nachkommen von Jasper 366, Johannes 484, Mees 497 und Ulbe 506 sowie Bastian 510. Der erste Hengst ist bereits hereingekommen. Wir fangen an mit der Nummer 118 im Katalog. Melle van de Polen.
118, 118, 118 Melle van der Pole, geboren am 17.06.2020, wird in diesem Sommer also 4, ist ein Sohn von Jasper 366. Dann haben wir Jasper also auch in der Hengstkörung von 2024 vertreten. Das ist natürlich immer schön, ein so besonderer Hengst. Mutter dieses Hengstes ist Aukje A., eine Tochter von Anton 343. Und wie gesagt, Sie können alle Informationen auf dem Schirm sehen und auch in Ihrem Katalog finden. Sie können also auch alles selbst nachlesen. Wir fangen also an mit Jasper 366 in einer Kombination mit Anton 343, sowohl im Besitz von als gezüchtet durch PM Annema Hoekstra in Hornste Schwach. Melle ist schon durch die erste Runde der Besichtigung in Harich gekommen und sitzt jetzt also hier bei uns in Neuwarden für die zweite Besichtigung. So, dann haben wir den ersten Hengst wieder gesehen, meine Damen und Herren. So ein spannendes Wochenende für die Züchter und die Besitzer dieser Pferde. Aber diese Pferde haben natürlich die Erstbesichtigung schon hinter sich und sind wirklich top-notch und die Crème de la Crème. Dann machen wir weiter mit der Katalognummer
81. Die Nummer 81, Sylvester J. von Buitenhem. Der Vater ist Johannes 484, ein Sohn von Charles 454. Die Mutter ist Amelie aus Torben 466. Sowohl Züchter wie Besitzer ist E. Ruschen Claessens in Wijnjewoude. Informationen werden wir gleich auch auf dem Schirm sehen können. So, dann können Sie auch die Abstammung, die Zuchtwerte und alle weiteren interessanten Informationen sehen. Unter anderem auch das Stockmaß, das für Silvester 1,63 beträgt. Der zweite also in dieser Runde, die Nummer 81, Sylvester J. von Buitenhem. We willen over 6 groepen per dag die de blokkering aanhaalt.
Wir haben 6 Gruppen dieser jungen Hengste pro Tag eingeplant. Und all diese Hengste hoffen, nach diesen Besichtigungen in die nächsten Runden eingeladen zu werden und als schlussendlich eine Zuchtzulassung zu erhalten, als Deckhengst eingesetzt werden zu können. Das geht natürlich auch erst nach einer positiv ausgefallenen tierärztlichen Untersuchung und einem Spermatest. Für diese Hengste ein sehr spannendes Projekt und ein sehr spannender Weg, der etwa ein Jahr lang dauert. Im letzten Jahr sind 9 Hengste zugelassen worden und einige von denen sehen wir auch am Samstag zur großen Meisterschaft. Wir machen jetzt weiter mit dem Hengst Nummer 4. Stimmt nicht, mit dem Hengst Nummer 3. Mit der 204, Romke von der Arebo Hufe, ein Sohn von Johannes 484, der wiederum ein Sohn von Charle 454 ist. Die Mutter Witzke Kühne ist eine Tochter von Hette 481. Gezüchtet ist er Ahrens. Züchter ist er Ahrens in Weilen und in Besitz ist das Pferd von H&F von Rossum aus Maren-Kessel. Wir sehen also jetzt die Nummer 204, Romke von der Arebo Hufe, in der zweiten Besichtigung.
Übrigens sind die Hengste, die in dieser zweiten Besichtigung für die Vorreiterhalle empfohlen werden, werden das nur unter Vorbehalt einer noch auszuführenden Spermauntersuchung weiter anbefohlen. Erst nach dieser Untersuchung und einer tierärztlichen Untersuchung können sie tatsächlich in die dritte Runde eingeladen werden. Die Hengste sind eingeteilt nach ihren Vätern und nicht nach Katalognummern. Dadurch laufen die Nummern in den verschiedenen Gruppen eventuell ein bisschen gegengleich und definitiv nicht chronologisch. Aber wir sehen jetzt in der zweiten Besichtigung den Hengst Nummer 155, Pax Jede. Auch 2021 geboren, wie der Hengst hier vor. Ein Sohn von Mees 497. Mutter ist Eke Marike, eine Tochter von Schalke 397. Gezüchtet und momentan im Besitz vom Stall Jede Fledder VOF in Fledder. Das ist die Nummer 155, Mees 497, Schalke 397, Pax Jede.
Die Hengste sehen sehr gut aus heute. Haben auch wirklich ihr Bestes getan, um heute hier in Topform anzukommen. Dies ist der Hengst Nummer 249. Er heißt Sil RS van Toppenzwell. Geboren in 2021. Der Vater ist Ulbe 506. Mutter ist Anouk von de Strubbenhoff, eine Tochter von Duke 287. Der Züchter ist R. Schra sowie A. Vinja in Oppenhuizen und im Besitz ist der Hengst vom Friesenstall Manel in Sint-Johannesra. Die Katalognummer 249, Sil RS van Toppenzwell. In den Sommermonaten findet die sogenannte zentrale Untersuchung statt. Dafür werden die Pferde auch angemeldet. Früher wurden die Pferde noch in Käfigen vorgestellt, mittlerweile ist es an der Hand. Und dieses Jahr findet die zentrale Untersuchung während der Vorreittage statt und die sind am 1. Juli diesen Jahres 2024 geplant.
So, meine Damen und Herren, jetzt in dieser zweiten Besichtigung der Hengst Nummer 258, 258. Nummer 258 waren 58, de Chance Ott van Dülfe ist sein Name, geboren in 2020, wird nächsten Monat 4. Ein Sohn von Ulbe 506, die Mutter ist Tildau van der Homa, eine Tochter von Dortzen 420. Gezüchtet wurde dieser Hengst von WPH van Tilburg in Wijken-Aalburg. Im Besitz ist er von Age Oekema, der in Siegerswoude wohnt. Hengst is in bezit van de Aagse Oppermaan uit Siegerswoude. Deze hengst wordt door onze 2 juryleden beoordeeld. Dieser Hengst wird durch 2 Jurymitglieder beurteilt, um eine eventuelle Befangenheit des Vorsitzenden auszuschließen, der diesen Hengst kennt.
En dan de laatste in de eerste groep, dames nummer 308. Dann sind wir beim letzten Hengst angekommen, der Nummer 328, die Nummer 328. Redspad S. van de Noets heißt der Hengst. Der Vater ist australisch oder lebt im Moment in Australien, Bastian 510. Die Mutter ist Indira van de Noets, eine Tochter von Schalke 397. Der Züchter ist O. Sipeda in Sint-Nicolaasga und im Besitz ist der Hengst von W.E. Lokhorst in Ederveen und T. Vollmer in Lunteren. Die Nummer 328. Der Vater ist in Australien, Bastian 510. So, dann sehen wir jetzt die gesamte erste Gruppe wieder zurück auf die Bahn kommen. Mittlerweile hat die Jury natürlich alle Hengste bereits mehrfach gesehen. Dies ist die zweite Besichtigung. Wir sehen sie jetzt noch einmal auf der Bahn.
Und dann wird die Jury, bestehend aus Piet Bergsma als Vorsitzendem, Corrie Terpstra van der Meer und Ellen van Gastel, uns ihre Entscheidung mitteilen. Wir hören also sofort, welche Hengste zu den Vorreihtagen eingeladen werden und welche nicht. Nach der zweiten Gruppe werden wir zusammen mit den Züchtern und Besitzern dieser Hengste, die eingeladen werden zu den Vorreihtagen, eine Ehrung organisieren. Aber wie gesagt, das passiert erst nach der zweiten Gruppe und nachdem wir insgesamt aus 2 Gruppen die weitergekommenen Hengste kennen. Und wir erinnern Sie noch einmal, dass wir pro Hengst maximal 2 Züchter und 2 Besitzer auf der Bahn erlauben. Die Gründe dafür sind die Sicherheit aller Beteiligten und die der Pferde. So, wir sehen sie noch einmal in der Gruppe. Ist natürlich spannend für alle Beteiligten, dieser letzte Moment in dieser Gruppe. Und unser Vorsitzender Piet Bergsma macht dann gleich die Resultate bekannt. Immer ein spannender Moment. Welche Hengste kommen eine Runde weiter? So, es sieht so aus, als hätte die Jury eine Entscheidung treffen können. Wir hören den Vorsitzenden Piet Bergsma. Spannend, spannend, spannend die Resultate unserer ersten Gruppe. Vielen Dank, Bert. Wir stehen hier heute mit der Aufgabe, wie jedes Jahr, so viele Hengste wie möglich einzuladen in die nächste Runde. Wir tun, was wir können, aber unsere Aufgabe ist natürlich auch, dafür zu sorgen, dass wir relativ geringen Verwandtschaftsgrad einbringen, viel sogenannte Blutspreiding, wie wir das auf Niederländisch sagen. Wir wollen natürlich einen geringen Verwandtschaftsgrad einbringen, um unsere Pferde gesund zu halten. Und dafür stehen wir hier natürlich auch als Jury. Das möchte ich gerne auch noch gesagt haben, damit Sie wissen, unter welchen Kriterien wir hier eigentlich entscheiden. Wir beginnen mit der Nummer 118. Ein sehr rassentypischer Friese. Ein langer Hals, der schön aus der Brust kommt. Etwas nach unten hin gebaut. Eine lange Kruppe. Etwas zu säbelbeinig. Er hätte etwas trockener im Fundament sein können. Auch im Schritt könnte er das Vorderbein etwas besser gebrauchen. Im Trab sehr schön tragend. Aber aus eher genannten Gründen laden wir diesen Hengst nicht ein zu den Vorreihtagen. Die Nummer 81 ist sehr jung und jungenhaft. Langer Hals und schöne Schultern. Eine sehr schöne Rückenlinie und lang ist die auch, ähnlich wie in der Gruppe. Das Beinwerk hätte etwas härter sein können. Der Schritt ist nicht ganz im Takt. Er könnte auch etwas raumgreifender sein. Der Trab ist tragend genug. Aber wegen des Schritts wird er nicht eingeladen in die folgende Runde bei den Vorreihtagen. Die Nummer 204. Ein Hengst, der einen edleren Kopf haben könnte. Ein wenig schwer im Hals.
eine starke Rückenlinie, ein ausreichend langes Kreuz, Gruppe, sehr steil in Vor- und Hinterbeinen. Der Schritt könnte etwas raumgreifender sein. Der Trab ist sehr kräftig und gut abgedrückt und wird aber trotzdem nicht eingeladen zu den Vorreittagen. Die Nummer 155, 155. Ein Pferd, das einen edlen Kopf hat, einen langen Hals, eine ausreichend starke Rückenlinie. Die Lendenpartei könnte etwas stärker sein, aber die Gruppe ist lang genug. Etwas säbelbeiniges Pferd. Ein raumgreifender Schritt. Könnte etwas beugender sein. Ein aufrechter Trab. Und das Hinterbein kommt gut unter den Körper. Eine schöne Unterlinie auch. Zweimal Krone, einmal Stern. Und dieses Pferd laden wir wohl ein zu den Vorreittagen. Es könnte schief gehen, aber wir wollen es auf jeden Fall probieren. Das Pferd darf mit in die folgende Runde. Die Nummer 249, 249. Könnte einen etwas längeren Hals haben. Auch die Rückenlinie könnte stärker sein. Die Gruppe ist ausreichend lang. Ein wenig säbelbeinig, nicht hart genug. Hat einen Index von 110. Darum wollen wir ihn in den Vorreittagen trotzdem sehen und es zumindest ausprobieren. So, den nächsten Hengst gebe ich ab an meine Kollegin Corrie, denn ich kenne den Züchter und darum darf ich nicht mitmachen. Wir machen weiter mit der 258, ein sehr royaler Hengst, viel Rassausstrahlung, eine ausreichende Rückenlinie, er könnte eine etwas längere Gruppe haben, korrekt gestellt und auch ein trockenes Fundament. Die Schritte im Schritt könnten etwas länger sein. Im Trab könnte er etwas präsentierender sein und etwas mehr Balance halten. Er ist ein Sohn von Ulbe mit einem Verwandtschaftsgrad von 16,3 und einem Blutindex von 109. Kommt aus einem guten Stamm mit vielen Präferenten. Und darum möchten wir ihn gerne einladen für die Vorreittage. Und dann kommen wir an bei Nummer 328, dem letzten Hengst. Einen edlen Kopf, etwas schwer im Hals. Könnte eine etwas stärkere Rückenlinie haben. Die Gruppe ist etwas hart, hat aber ausreichend Länge. Er könnte eine korrektere Hinterbeinstellung haben. Ein raumgreifender Schritt. Vor allem im Vorderbein. Im Trab aufrecht. Das ist ein Sohn von Bastian. Das ist für unsere Verwandtschaftsspreitung und ein neues Blut in der Population sehr wichtig und darum laden wir auch dieses Pferd ein in die Vorreittage. So, das waren die Resultate der ersten Gruppe der zweiten Besichtigung. Eine ganze Reihe Hengste darf eine Runde weiterkommen und in die Vorreittage mitgenommen werden. Die 155, die 249, die 258 und die 328 sind eingeladen worden zu den Vorreittagen. Diese Hengste werden wir also auch zurückholen, wenn wir die zweite Gruppe gesehen haben, um eine Ehrenrunde mit Züchtern und Besitzern auszuführen und zu laufen.
Jetzt gleich sehen wir die zweite Gruppe. Das sind die Nachfahren von Arnold 471, Bene 476, Fonger 478 und Markus 491. Meine Damen und Herren, meine liebe Jungs und Mädchen, wir machen weiter mit der zweiten Gruppe. Wir fangen an mit der Nummer 031 031. Sjerp van de Simmerdijk. Geboren im Jahre 2021, ein Sohn von Arnold 471. Die Mutter ist Lücke van Thiem, eine Tochter von Gjeld 426. Und Züchter sowie Besitzer ist D. van de Boon in Nordbergum. Die Nummer 31, die 031, Arnold 471 und Gjeld 426. Die Nummer 031, der erste Hengst in unserer zweiten Gruppe. Wir gönnen ihm noch eben einen Moment, um zur Ruhe zu kommen.
So, die 181 ist aufgestellt. Der Name ist Hjalt. Hjalt ist am 5. März 2018 geboren worden. Ein Sohn von Bene 476 und Hinke Trude, die eine Tochter ist von Maurits 437. Züchter ist N. Leindecker in Witmarsum und der Besitzer ist P. Ockemer in Witmarsum. Wir sehen die 181 Hjalt.
In der zweiten Besichtigung sehen wir jetzt die 225, die 225, Rick L. van de Weidemere, geboren im Jahr 2021. Sein Vater ist Fonger 478, der wiederum ein Sohn ist von Olgert 445. Mutter von Rick ist Jit von Vilzicht. Das ist eine Sternstute aus Dries 421. Dries 421 ist der Vater der Mutter. Der Züchter ist Lamme in Loosdrecht. Besitzer sind M und P Tank in Vragender. Wir sehen den Hengst Nummer 225 225, Rick L. van de Weidemere. Und ich erinnere Sie gerne nochmal daran, dass wir dieses Jahr vom KFPS, von der Königlichen Vereinigung Friesbaden-Stambuk 145 werden. Aus diesem Grund gibt es auch an allen 3 Abenden die Jubiläumsshow. Gestern war bereits eine Vorstellung. Heute Abend und morgen Abend können Sie die auch noch besuchen und sehen zu unserem Geburtstag der 145 Jahre. Aber erst sehen wir jetzt wieder die 225 Rick L. van de Weidemere.
Die zweite Besichtigung des Hengstes mit der Nummer 059, der 59. Pelle van Stal de Kochen. Geboren wurde er am 30.03.2021. Sein Vater ist Markus 491, der Sohn ist von Maurits 437. Die Mutter ist Foke van Daldlo, eine Tochter von Jerke 434, die eine Stern-Sportstute ist. Sowohl Züchter wie Besitzer sind S&E Hermus Pestmann aus Middenmeer. Wir sehen die 059, die 059, Pelle van Stal de Kochen, Markus 491 und Jerke 434.
So, wir müssen noch 2 Hengste in dieser zweiten Runde anschauen. Und dieser ist die 150, die 150, Saphir van Dynamis. Geboren am 25.04.2021. Auch dies ist ein Sohn von Markus 491. Mutter ist Aafke van het Ens, eine Tochter von Dortzen 420. Züchter sowie Besitzerin sind H&M Maurice in Warnoje. Wir sehen die 150 Saphir van Dynamis aus Markus 491 und Dortzen 420. Overigens zullen we als afstelling maar rustig nazien in de kaders in die school. Wij kunnen dat ik aan alle hengsten aankleuren wel. Wenn Sie sich übrigens fragen, wo diese ganzen Informationen herkommen, die stehen alle auch im Katalog, den können Sie für 15 €, glaube ich, kaufen. Da steht die Information über alle Hengste, die wir heute sehen, die wir morgen sehen und auch die wir am Samstag uns nochmal anschauen drin. Sollten Sie also an dieser Information interessiert sein, kann ich Ihnen den Katalog nur wärmstens empfehlen.
Das ist der letzte Hengst in dieser zweiten Gruppe. Und das ist die 205, die 205. Mooiboy von Zomerstate, geboren am 16. Juni 2020. Sein Vater ist Markus 491, ein Sohn von Maurits 437. Seine Mutter ist Unia van Stal-Linde, eine Sternpräferentin, Tochter von Dortzen 420. Und sowohl Züchter wie Besitzer sind Zomerstate BV in Mainz-Herenland. Wir sehen die 205 Mooiboy von Zomerstate, Markus 491 mit Dortzen 420. Der letzte in dieser Runde. So, das waren die Hengste in dieser zweiten Runde. Sie sahen die Söhne von Arnold 471, Bene 476, Fonger 478 und Markus 491. Sie kennen mittlerweile, wie das hier vor sich geht. Alle Hengste kommen wieder auf die Bahn. Und dann hören wir von unserer Jury, wer weiter kommt und wer nicht. Danach kommen die Hengste aus Gruppe 1 und Gruppe 2, die zu den Vorreitagen eingeladen worden sind, wieder zurück in die Bahn, um zusammen mit ihren Besitzern und Züchtern geehrt zu werden. Und nochmals, per Hengst hätten wir gerne maximal 2 Züchter, 2 Besitzer im Ring, um für jeden und alle die Sicherheit garantieren zu können. Vielen Dank.
sehr schön, wie man sie alle so beieinander sieht und zusammenlaufen sieht. Waardoor die met elkaar zullen vergelijken. Hengsten worden hier beoordeeld door de diverse sporten van hengsten. Wie gesagt, werden hier die Hengste beurteilt von Piet Bergsma als Vorsitzendem zusammen mit seinen beiden weiblichen Mitjurorinnen Corrie Terpstra van der Meer und Ellen van Gastel. Sobald die drei Entscheidungen getroffen haben in Bezug auf diese Hengste in der zweiten Gruppe, werden wir hören, wer mit darf in die Vorreittage und wer nicht. Und danach kommt die Ehrenrunde aller Hengste aus der ersten und zweiten Gruppe, die weitergekommen sind, mit ihren Züchtern und Besitzern. Die Juroren nehmen wieder hinter ihren Tischen Platz. Das ist das Zeichen, dass die Resultate entschieden sind. Und dann geben wir das Wort wieder an unseren Vorsitzenden für die zweite Gruppe dieser zweiten Besichtigung. Danke, Bert. Was ich bei der ersten Gruppe noch vergessen hatte zu erwähnen, ist, dass die Hengste zu den Vorreittagen eingeladen werden, aber natürlich trotzdem noch die tierärztliche Untersuchung überstehen müssen. Sollte die negativ ausfallen, dann ziehen wir unsere Einladung in die Vorreittage wieder zurück. Wir fangen an mit der Nummer 31. Ein Hengst, der einen edleren Kopf haben könnte, einen ausreichend langen Hals. Die Rückenlinie ist stark genug. Er könnte etwas mehr Vorderbein haben, aber einen schönen, raumgreifenden Schritt. Könnte eventuell etwas beugender laufen. Der Trab ist auch gut. Da könnte er allerdings etwas mehr tragen im Hinterbein. Ist der einzigste Sohn von seinem Vater und darum würden wir ihn gerne einladen zu den Vorreittagen. Die Nummer 181. Ein Hengst mit einem edlen Kopf, eine schöne Kopf-Hals-Verbindung, ein etwas schwacher Hals tief in der Brust. Die Rückenlinie könnte stärker sein. Die Vorderbeine seien lang genug. Ausreichende Qualität im Hintergrund. Schritt ist gut gelaufen. Im Trab ist etwas schnell, aber sehr aufrecht. Ein Sohn von Bene mit einem sehr schönen Exterieur. Eine Blutverbreitung von 102 und auch darum laden wir diesen Hengst ein in die Vorreittage. Die 117. Ein Hengst mit einem edlen Kopf. Er könnte ein etwas längeres Genick haben. Schulterblätter liegen gut. Die Gruppe ist lang genug. Er könnte etwas länger sein im Vorderbein. Ein schöner freier Schritt, sehr raumgreifend und auch durch den ganzen Körper. Im Trab sehr aufrecht. Trägt sich selbst sehr gut. Ein Verwandtschaftsindex von 17,4 und auch gut für unsere Blutindex. Hervorragende Voraussetzungen für den Sport. Und auch darum laden wir diesen Hengst ein in die Vorreittage. Die Nummer 225, 225. Ein Hengst mit edlem Kopf, einem langen Hals. Er könnte etwas mehr Genick haben. Die Schultern liegen gut. Er ist ein wenig gedrungen in seiner Form. Auch die Gruppe könnte etwas länger sein. Vorderbeine sind lang genug, aber er steht nicht ganz korrekt. Hinterbeine hat ausreichend Qualität. Ein raumgreifender Schritt und auch sehr kräftig. Gutes Hinterbein im Trab.
Aber durch die gedrungene Form laden wir ihn nicht ein in die Vorreittage. Die 278, 278, ein ausreichend edler Kopf, ein schöner langer Hals. Er könnte etwas jünger oder etwas mehr Jugend ausstrahlen. Ein guter Rücken. Die Lendenpartei könnte stärker sein. Die Gruppe ist lang genug, aber etwas gewölbt. Das Vorderbein könnte länger sein. Das Hinterbein ist nicht trocken und hart genug. Ausreichend raumgreifend im Schritt. Schön aufrecht im Trab. Aber er könnte etwas mehr Takt haben. Wir nehmen ihn nicht mit in die Vorreittage. Die Nummer 59. Nicht die 150, die 59, 5-9. Ein edler Kopf, ein langer Hals, der gut platziert ist. Eine schöne, starke Rückenlinie. Er könnte etwas längere Beine haben, aber einfacher und raumgreifender Schritt. Sehr aktiv auch im Schritt. Im Trab ausreichend aufwärts und aufrecht gerichtet. Sehr schöne Exterieurwerte. Wir nehmen ihn gerne mit in die Vorreittage. Die Nummer 150. Eine schöne Halslengte, ein edler Kopf, gute Rückenlinie. Die Lendenpartie könnte etwas schöner sein, etwas stärker ausgebildet sein. Ein langes Vorderbein, das gut gestellt ist. Die Hinterbeine sind etwas lang und könnte härter sein. Der Schritt ist etwas kurz. Er könnte seinen Körper etwas mehr benutzen. Und im Trab sehr viel Vorderbein. Kommt darum etwas besser zum Tragen. Wir nehmen das Pferd nicht mit in die Vorreittage. Und dann die Nummer 205. Ein sehr rasstypischer Friese, gut platzierter Hals und edler Kopf, starke Rückenlinie, eine ausreichend lange Gruppe, könnte etwas längere Vorderbeine haben und er könnte auch korrekter im Vorderbein sein. Ein kräftiger, durch den ganzen Körper ausgearbeiteter Schritt. Aber durch die Fehlstellung der Vorderbeine laden wir ihn nicht ein in die Vorreittage. Es klingt eventuell alles ein bisschen negativ, aber wir sind natürlich hier schon mit qualitativ hochwertigen Hengsten beschäftigt. Die sind alles großartige Pferde, aber wir müssen hier die Crème de la Crème, die absolute Topspitze aussuchen. Und da muss man natürlich ein bisschen streng sein. Ja, das waren also unsere Erklärungen. Die Nummern, die weiter dürfen, sind die 31, die 181, die 117 und die 59. Die 31, 181, 117 und 59 sind weiter eingeladen worden für die Vorreittage. Alle Hengste aus der ersten und zweiten Runde, die eingeladen worden sind, kommen gleich zurück hier auf die Bahn, gemeinsam mit ihren Züchtern und ihren Besitzern. Und wir weisen auch noch einmal darauf hin, dass direkt im Anschluss an diese Ehrenrunde mit Züchtern und Besitzern die Preisverleihung und die Ehrung der Frisian Talents Cup Mitglieder ist. Wir würden also die zuvor gefundenen, heute Morgen gefundenen Gewinner bitten, sich schon mal bereit zu machen. Und jetzt sehen wir erst die 8 Hengste, die eingeladen worden sind zu den Vorreittagen. Da sind sie. Sie werden noch eine Runde laufen und dann stellen wir sie schön auf. Aus der ersten Gruppe sehen wir die Nummern 155, 249, 258,
und 328. Aus der zweiten Gruppe sehen wir die 31, die 181, die 117 und die 59. Sie sehen auch unsere in Tracht gekleideten Blumendamen, heißen auf Niederländisch Lintenfrauen, Bänderfrauen, weil sie die Rosetten und die Bänder auch austeilen. Wir stellen jetzt die Hengste auf. Und dann bitte ich für jeden Hengst maximal 2 Züchter und 2 Besitzer auch auf die Bahn und zu uns in den Ring. Und dieses Jahr bitten wir Sie auch darum, keine Kinder mit in die Bahn zu nehmen. Wie gesagt, wir finden, dass es ein Familienevent ist, aber die Sicherheit aller Beteiligten geht hier natürlich vor. Und darum bitten wir, die Kinder auf Abstand zu halten. Das Selektions- und Auswahltrajekt für diese Hengste dauert etwa 1 Jahr lang. Sie werden in verschiedenen Gruppen besichtigt und am Ende gibt es die zentrale Untersuchung. Es ist sehr spannend und echt ein Abenteuer für diese Hengste und auch definitiv für die Züchter und Besitzer. Etwa 350 Hengste haben sich dieses Jahr angemeldet für die erste Besichtigung, die Ende November ausgeführt worden ist. Und die haben auch eine Nummer bekommen. Im letzten Jahr sind insgesamt 9 tatsächlich ins Stammbuch aufgenommen worden, durften Deckhengst worden und die sehen wir dann auch am Samstag. So, ich erwähne noch einmal die Nummern der Hengste, die wir jetzt hier stehen haben, die eingeladen wurden zur 3. Besichtigung bei den Vorreittagen. Es ist die 155 Pax jede, Züchter sowie Eigentümer sind Stallier Fledder in Fledder, die 249 Stil RS van Toppenzwell, Züchter Erschra und A. Vigna, Eigentümer ist der Friesenstal Manel, die 258, Ott von Dülfe, gezüchtet von WPH van Tilburg und im Besitz von Ache Ockema, die 328, Redbad S. van den Noets, gezüchtet von O. Siperda und im Besitz von W.E. Lockers und T. Vollmer, die 31, Sierp van je Simmedik, gezüchtet und im Besitz von DVD Bohn, die 181, die 181 Chjalt, gezüchtet von N. Leyendecker und im Besitz von P. Ockema, die 117, Rikus van de Wolwaren, gezüchtet von T. Vaarstra van de Ploeg und im Besitz von G.A. Baumer, und die 59, Pelle von Stal de Kochen, gezüchtet und im Besitz von S. und E. Hermus Pestmann. So, allen Züchtern und Besitzern möchte ich weiterhin viel Erfolg wünschen und einen herzlichen Glückwunsch zu diesem erreichten Schritt.
Ein großartiger Moment für die Besitzer und Züchter. Wieder eine Etappe weiter auf dem langen, langen Weg zum Zuchthengst. Wer weiß. Vielleicht sehen wir den einen oder anderen als Deckhengst nächstes Jahr am Samstag. Sie sehen es, überall wird gratuliert. Ich denke, dass wir die Ehrenrunde ganz entspannt im Schritt machen. Bei so vielen Pferden, die gemeinsam laufen. Aus Sicherheitsgründen machen wir eine Ehrenrunde im Schritt. Da sind sie dann, meine Damen und Herren, die Hengste, die eine Runde weiterfahren und in die Vorreittage eingeladen werden. Und das ist ihre Ehrenrunde. Dann gehen wir wieder zurück zu dem, womit wir heute Morgen angefangen haben, nämlich mit dem Frisian Talent Cup. Es folgt die Preisverleihung des Frisian Talent Cup. Es geht dabei um Pferde mit einem guten Dressur-Talent. Wir haben heute Morgen 8 Stuten und 8 Hengste gesehen oder Wallache. Und wir werden gleich die schlussendlichen Resultate nochmal hören. Sie hörten soeben die Namen der Jurymitglieder von heute Morgen, der Frisian Talent Cups. Es gibt dieses Jahr zum ersten Mal nicht nur Preise für die Reiter, sondern auch für die Züchter bzw. Besitzer der Pferde, denn ohne Züchter haben wir auch keine anständigen und schönen Sportpferde mehr. Nach der Preisverleihung geht es dann weiter mit der zweiten Besichtigung hier und dann machen wir weiter mit Gruppe 3 der zweiten Besichtigung.
So, meine Damen und Herren, die Hengste für die Hengstenkörung dürfen dann ihre Positionen bereits einnehmen. Wir machen dann weiter mit der zweiten Besichtigung, die wir über 2 Tage verteilt haben. Heute 6 Gruppen und morgen 6 Gruppen. Insgesamt sind es ungefähr 100 Hengste gewesen, die sich angemeldet haben für diese zweite Besichtigung. Die stehen in ihrem Katalog stehen ein paar mehr Hengste als die wir heute sehen. Das hat damit zu tun, dass der Katalog gedruckt worden ist und danach einige Hengste doch noch aus dem Rennen gegangen sind, teilweise während tierärztlichen Untersuchungen, teilweise wegen Röntgenfotos und solchen Gründen. Es muss auch noch eine Spermauntersuchung stattfinden für alle Pferde, die jetzt weiter eingeladen werden zu den Vorreittagen. Das kann noch bis Mai. Danach muss ein Ergebnis vorliegen. Wir feiern dieses Jahr auch das 145-jährige Jubiläum des KFPS, der Königlichen Vereinigung Friesen Part-Stambuk. Und wir machen jetzt gleich weiter mit der Gruppe 3. Den Nachkommen von Albin 469, Jaue 485, Eiche 489 und Omer 493. Das Licht können wir anmachen. Die ersten Hengste stehen in den Startlöchern und betreten die Bahn. Die Nachkommen von Albin 469, Jaue 485, Eiße 489 und Omer 493. Und wir sehen bereits den ersten Hengst in der Körungsbahn. Oh, das Lido. Der erste Hengst in dieser dritten Gruppe ist die Nummer 009, Nummer 9. Shannon van Star King. Am 9.06.2021 geboren als Sohn von Alvin 469. Alvin ist dann wieder ein Sohn von Felle 422. Mutter dieses Hengstes ist Famke van Star King, eine Stammbuchstute, Tochter von Rindert 406 und sowohl gezüchtet als auch im Besitz von Star King BV in Spannung. Wir sehen also die Nummer 009, Shannon van Star King, Sohn von Alvin 469 mit Rindert 406.
Hengstnummer 295. Hengst Nummer 295. Die 295 Richard van der Lege gehen. Geboren am 14.02.2021, ein Sohn von Jaue 485, der dann selber wieder ein Sohn von Pier 448 ist. Mutter ist Brechtje van der Lege gehen, eine Tochter von Johannes 484, ihres Zeichens Sternstute. Züchter sowie Besitzer ist T. Fopma aus Gau. Wir sehen die 295, Richard van der Lege gehen. Jaue 485, Pier 448 und Johannes 484. In der 295 Richard van der Lege gehen.
Dann haben wir jetzt in der zweiten Besichtigung die Nummer 344, die 344, 344, Meindert van Ludum. Geboren am 16. März 2020, ein Sohn von Eise 489, der seines Zeichen Sohn von Maurits 437 ist. Meinderts Mutter ist Unike van Hilpen, eine Tochter von Alke 468, eine Stammbuchstute. Gezüchtet ist Meindert von A. Kiksrawagener in Harlingen. Und im Besitz ist er vom Stal Shadown in Jorwert und von J. van der Weide in Tjerkwijk. Wir sehen also Eise 489, Maurits 437 und Alke 468 in der Katalognummer 344 Meindert van Ludum.
145 Jahre gibt es mittlerweile die KFPS schon. Und mittlerweile sind wir bei der Hengstkörung von 2024. Wir sehen im Moment auf der Bahn die Nummer 154, die 154, Roderick K. Geboren am 7. März 2021. Vater ist Omer 493, der ein Sohn von Chjalt 426 ist. Mutter ist Yvske Elskje K., eine Sternstute aus Epke 474. Gezüchtet ist dieser Hengst von HJM Korten in Weert und er ist im Besitz von G-Hol in Lünteren. Wir sehen also die 154 Roderick K. Oma 493 und Epke 474. Sie sehen weitere Informationen hier auf dem großen Schirm, unter anderem das Stockmaß, das in diesem Falle 160 cm beträgt, sowie weitere Informationen, die auf dem großen Bildschirm zu sehen sind und unter Umständen auch in Ihrem Katalog unter der Nummer 154 bei Roderick K. Nummer 154, onze presentatie voorbereid. Wir brechen die Präsentation der Nummer 154, Roderick K., ab. Er wird eingeladen zu einer späteren Körung. Heute ist das Pferd nicht so richtig auf der Höhe und dann hat es auch keinen Sinn.
Die zweite Besichtigung des Hengstes 157, 157. Rhythme C van de Poppelbanen. Hat am 9. April 2021 das Licht der Welt erblickt, ist ein Sohn von Oma 493 und LCC van de Boppelanne. Dies ist eine Tochter von Johannes 484, gezüchtet von R und J Tjestema in Drocheham und im Besitz von AP Boot sowie SJ Katz in Forthuizen. Die 157. Wir sehen also Omar 493 und Johannes 484 in Rützmerzee van de Boppelanne. Können wir richtig genießen, diesen jungen Jahrgang.
In diesem Falle ist der Jahrgang 2021, der 22. April. Wir sehen die 160, die 160, Sake K. Auch ein Sohn von Oma 493 aus der Stute Aukje Welinda K., eine Stammbuchstute, Tochter von Michiel 442. Züchter und Besitzer ist JAM Kreuz aus Heech. Wir sehen die 160, die 160, Oma 493, Michiel 442, in der 160 Sake K.
Wir machen weiter mit der 273, der 273. Clint. Geboren am 10. Mai 2019. Auch ein Sohn von Oma 493. Von der Stute Nidia. Eine Kron-Doppel-A-Stute aus Dries 421. Sowohl im Besitz von als auch gezüchtet von Carmen Fidelus in Kirchen-Tumbach in Deutschland. Wir sehen also Oma 493 und 421 in der 273 in Clint.
Der letzte Hengst in dieser Runde, dieser Gruppe der zweiten Runde. Es ist die 310, die 310. Nisse T. van de Boppelanne. Am 6. April 2020 geboren, ein Sohn von Oma 493. Mutter ist Els FT, ist eine Kronsportpräferentin, Leistungs-A-Stute, Tochter von Farbe 348, gezüchtet von R&J Tjedesma in Drocheham und im Besitz von T. de Boer in Sint-Johannesra. Sehen also Oma 493 und Farbe 348 in der Katalognummer 310 Nisse T. van de Boppelanne. Und wir sehen, dass eine unserer Juryläden die Bahn verlassen hat. Das hat zu tun mit der Tatsache, dass sie verwandt ist mit den Züchtern. Das haben wir eher auch schon gesehen. Sie hat verwandtschaftliche Verhältnisse zur Stuterei de Boppelanne und will darum, um Befangenheit vorzubeugen, nicht an der Beurteilung dieses Pferdes teilnehmen. Das waren also die Hengste in dieser dritten Gruppe. Unsere Jury wird sich jetzt alle Hengste aus der Gruppe noch einmal ansehen. Und sobald sie ihre Entscheidung getroffen haben, wer eine Runde weiter darf und zu den Vorreittagen eingeladen wird und wer nicht, werden sie uns direkt mitteilen, wie sie die Pferde beurteilt haben und wer mit darf. Es wird erst noch ein wenig durch die Bahn gelaufen und die letzten Entscheidungen werden getroffen. Dieses Jahr 145 Jahre KFPS und Koopmans Tontechnik lässt uns jetzt gute Musik hören, damit wir diese Hengste noch einmal bewundern können.
Dieses Jahr machen wir das Ganze etwas anders als normalerweise. Wir nehmen dieses Jahr auch viele Hengste mit, die für den Genpool unserer Population gut sind. Das ist natürlich wichtig, damit alle Pferde gesund bleiben und wir auch weiter gut züchten können. Aber wir wollen natürlich auch qualitativ hochwertige Hengste weiterschicken. Wir wollen alles Mögliche mitnehmen, aber der Genpool muss natürlich gut bleiben. Und da denken wir auch drüber nach. Das sagte ich auch bereits vor der Pause schon einmal. Und alle Hengste, die hier stehen, sind natürlich sehr gute Tiere. Wir sind allerdings extra streng, wenn es darum geht, wer auf die Vorreittage eingeladen wird. Aber diese Hengste sind schon die Spitze ihrer Art. Das heißt also auch nicht, dass ein Hengst, der nicht eingeladen wird auf die Vorreittage, in irgendeiner Form kaputt ist oder qualitativ minderwertig. Es ist nur einfach nicht ganz die Spitze der Spitze. Wir fangen also an mit dem Hengst Nummer 9, ein sehr rassentypischer Hengst. Eine schöne und starke Rückenlinie. Die Vorderbeine könnten etwas länger sein. Sehr trocken und hart in den Beinen. Der Schritt könnte etwas raumgreifender sein. Im Trab ausreichend aufwärts. Die Hinterbeine könnten etwas mehr zum Tragen kommen. Wir wollen diesem Hengst gerne eine Chance geben auf den Vorreitetagen. Dann die 295. Mit einem ausreichend edlen Kopf und langen Hals, der etwas schwer aus der Brust kommt. Er könnte etwas mehr Jugend ausstrahlen. Eine ausreichend starke Oberlinie, etwas hart in der Gruppe. Die Hinterbeine sind ein wenig säbelbeinig. Der Schritt ist raumgreifend, im Trab ausreichend gebogen, aber er könnte etwas weiter austreten. Der Hengst könnte korrektere Vorderbeine haben und wird darum nicht eingeladen auf die Vorreittage. Dann kommen wir an bei Nummer 344. Ein sehr rassentypischer Hengst mit einem langen Hals, der gut platziert ist. Ausreichend stark in der Rückenlinie. Hat alles Mögliche gemacht heute, außer sich präsentieren lassen. War also schwierig zu beurteilen. Der Schritt könnte etwas raumgreifender und kräftiger sein. Im Trab hat er sich mehr mit seinem Vorbringer beschäftigt, mit seinem Pferdeführer, als mit sich selbst. Und wird darum nicht eingeladen in die Vorreittage. Wir machen weiter mit der Nummer 157, da wir die 154 zu einem späteren Zeitpunkt nochmal hören werden. Dieser Hengst hat einen edlen Kopf und einen ausreichend langen Hals. Er ist ein wenig nach unten hingebaut. Die Vorderbeine könnten etwas mehr Länge haben. Ein raumgreifender Schritt. Könnte allerdings etwas kräftiger sein im Schritt. Der Trab ist sehr aufwärts. Sehr gut für den Genpool mit einem Index von 105. Diesen Hengst laden wir ein für die Vorreittage, auch wegen der hervorragenden Resultate in Sport und Exterieur, den Mutter und Vater erreicht haben. Die 160. Ein edler Kopf. Der Hals ist etwas kalt und kommt relativ tief aus der Brust. Eine gute Rückenlinie, eine schöne Kruppenlage. Die Vorderbeine könnten länger sein. Die Hinterbeine könnten qualitativer mitarbeiten.
Im Schritt hätte man raumgreifender laufen können. Im Trab ein wenig weit in den Vorderknien. Er könnte auch etwas aufrechter traben und ist darum nicht eingeladen zu den Vorreittagen. Die 273. Sehr rassentypisch, ein langer Hals, der gut platziert ist. Etwas nach unten hin gebaut, aber eine ausreichend starke Rückenlinie, ein wenig lang und hart in der Gruppe. Im Schritt könnte das Pferd korrekter sein, raumgreifend, aber etwas gehetzt und er könnte raumgreifender traben. Auch darum werden wir dieses Pferd nicht einladen für die Vorreittage. Und dann kommen wir zu Nummer 310, 310, ein edler Kopf und langer Hals, der gut platziert ist. Eine schöne Schulterlage. Die Rückenlinie könnte stärker sein, aber eine passende Gruppenlage. Die Vorderbeine sind nicht ganz korrekt gebaut, stehen ein wenig zu weit nach hinten. Ein sehr raumgreifender Schritt bei diesem Pferd. Ein aufrechter Trab. Das Hinterbein könnte etwas weiter. Und wir nehmen das Pferd mit in die Vorreittage. 3 Hengste, meine Damen und Herren, aus dieser Gruppe werden weiter mitstreiten, nämlich die Nummer 9, die Nummer 157 und die Nummer 310. Die 9, die 157 und die 310 kommen weiter und werden zu den Vorreittagen eingeladen. Dann machen wir jetzt weiter mit Gruppe 4. Danach gibt es wieder eine Ehrenrunde für die Pferde, die in die Vorreittage eingeladen worden sind. Aber erst gibt es weiter mit Gruppe 4, die Nachkommen von Menne 496 und Tjebbe 500. Wir machen auch direkt weiter, denn mittlerweile haben wir 7 Minuten Verspätung, wenn wir uns unseren Zeitplan und unser Programm ansehen. Darum ruckzuck, Mami, weiter.
So, dann haben wir auch in dieser Gruppe angefangen mit der Nummer 266, mit der Nummer 266. Rescue van de Demro Stables. Geboren am 2. April 2021. Vater ist Menne 496. Der ist ein Sohn von Norbert 444. Die Mutter ist Bindi van de Demro Stables, eine Stern-Sport Doppel-A-Stute, eine Tochter von Dodson 420 und sowohl gezüchtet als auch im Besitz von den Demro Stables in Mierlo. Wir sehen die 266 Rescue van de Demro Stables, Menne 496 und Dodson 420. Auf dem Hengst selber, auf dem Halfter steht die Nummer 288, aber es ist tatsächlich der Hengst 266 Rescue van de Demro Stables. Die Nummer am Halfter ist falsch. Lassen Sie sich dadurch bitte nicht aus der Ruhe bringen. Es ist die 266 Rescue van de Demro Stables.
Pietbergs aan de voorzitter zelf is extra allemaal Blick aan te stellen. Wie unser Juryvorsitzender bereits sagte, sind all diese Pferde bereits ausgezeichnet mit verschiedenen Prädikaten und Sternen und wollen jetzt also auch noch ins Zuchtbuch aufgenommen werden, ins Stammbuch. Wir machen weiter mit der Nummer 302, mit der 302, Paye van Kroeze-Beemke. Geboren am 1. April 2021. Vater ist Menne 496, Großvater ist Norbert 444. Mutter ist Lieke van Kroeze-Beemke, eine Sternsportstute, die eine Tochter ist von Wirt 409. Sowohl gezüchtet als in Besitz von A.O. Decker aus Bakkeveen. Wir sehen Menne 496 und Wirt 409 in der 302 in Paye van Kroeze-Beemke.
Hengst Nummer 306, die 306. Rinze van Hilpen, geboren am 20.04.2021, ein Sohn von Menne 496 und Wietske van Hilpen aus Onne 376. Mutter ist selber auch eine Sportmodellstute, gezüchtet von De Vries in Hindelopen, und De Vries sind auch die Besitzer des Pferdes. Wir sehen also Menne 496 und Onne 376 in der Katalognummer 306 Rinze van Hilpen.
Na, hier bei dieser Hengstenkörung sind wir alle entspannt, aber auch trotzdem pünktlich. Dann können wir auch können wir auch alle Pferde absolut genießen. Wir sehen jetzt die 336, die 336 Romke van Horp, geboren am 28. April 2021. Auch ein Sohn von Menne 496 aus der Stute Beitske van Horp, eine Sternstute und Tochter von Bartele 472. Züchter sowie Besitzer ist J.P. Mensing in Svelo. Wir sehen also Menne 496 und Bartele 472 in der 336 Romke van Horp. Großvater dieses Hengstes ist Jasper 366, hier auch gemeldet auf unserem großen Bildschirm. In wenigen Minuten beginnt die Premiere der Dokumentation über Jasper 366 im Hotel des World Trade Centers. Lassen Sie sich das nicht entgehen. Sie können diese Dokumentation heute schauen, während der Premiere, oder morgen und übermorgen. Dann gibt es auch Möglichkeiten, sich die Dokumentation auch anzusehen. Jasper 366 ist ein sehr einflussreicher Hengst in der Welt der Friesenpferde. Jasper die succesvol morgen gezien zijn in de zaal van het hotel. In New York zaal 1, zaal 2, Die Dokumentation über Jasper 366 können Sie morgen und übermorgen in den Sälen New York 1 und 2 sehen. Das wird dann nach den Clinics sein, den Clinics und Workshops, die morgen hier auf der Piste stattfinden, aber auch in den Sälen des Hotels. Die erste Klinik in den Sälen beginnt um 8:45. Auf der Website des KFPS können Sie alle Informationen zu den Clinics finden. Es gibt dort den Flyer und das Gesamtprogramm. Dann können Sie finden, welche Klinik Sie am besten oder am meisten interessiert. Und es gibt auch noch mehr Informationen zu Jasper 366.
Sollten Sie einen Katalog zur Hand haben, dann können Sie das Klinikprogramm für morgen auch auf Seite 74 finden. Op de snelverwijste Keuringcommissie Kalischeur en 30. Mittlerweile vor der Körungskommission erschienen ist die Nummer 35, die 035, Sjoerd van Hilberalti. Geboren am 16. April 2021, ein Sohn von Tjebbe 500. Tjebbe selber ist ein Sohn von Bartele 472. Die Mutter von diesem Hengst ist Richt van Lütgepenjem, eine Tochter von Rindet 406 und Sternpräferentin. Gezüchtet und im Besitz von B. Feldhausen in Pütten. Wir sehen Tjebbe 500 und Rindet 406 in der 035, der 035 Sjoerd van Hilberalti.
Dann ist jetzt der Hengst Nummer 215 215 aufgestellt. Siko, am 18.04.2021 geboren, ein Sohn von Tjebbe 500, Tjebbe 500. Mutter ist Sverre H., eine Strährenpräferentin von Fitze 423. Gezüchtet von S. Haremann und M. Haremann in Darfsen und im Besitz von Jos von den Broek in Horsten. Wir sehen also Tjebbe 500 und Fritze 423 in der Katalognummer 215 215 Siko.
programma hebben. Mij mogelijk maak het erop. U zag de post van Hengster 207. Sie sahen jetzt gerade Hengst Nummer 227 die Bahn betreten, 227. Stimme van Zweite. Geboren ist der Hengst am 10.05.2021. Sein Vater ist Tjebbe 500, Tjebbe 500. Mutter ist Matje van Zwittel, eine Stute aus Heinze 354. Züchter ist L. Kromkamp in Mackinga, Besitzer T. Vollmer in Lünteren. Wir sehen Tjebbe 500 und Heinze 354 in der Katalognummer 227 227. Simme van Zweitel.
Allemage jongens in de vierde groep de hele collectiegroep weer van de waarheid. Ook eerst aan de rode So, und dann sehen wir jetzt wieder alle Hengste aus dieser Gruppe 3 auf der Bahn. Nein, Gruppe 4 sind wir schon, Entschuldigung. Dann sehen wir jetzt alle Hengste aus der Gruppe 4 wieder auf der Bahn, damit die Jury eine endgültige Entscheidung fällen kann in Bezug auf die nächste Runde und wer weiterkommt und wer nicht. So, und dann steht unsere Jury jetzt wieder in der Mitte der Bahn, um die Beurteilung auszuführen. Es sind Corrie Terpstra van der Meer, Ellen van Gastel und Juryvorsitzender Piet Bergsma. Und es ist an diesen 3 Jurymitgliedern festzustellen, wer den Weg zum Deckhengst weiter bestreiten darf. Die Hengstenkörungskommission, unsere Jury, geht wieder zu ihren Tischen zurück. Das heißt für uns, dass wir jetzt die Resultate von Gruppe 4 hören. Und nach dieser Runde werden alle zu den Vorreittagen eingeladenen Hengste zusammen mit ihren Züchtern und Besitzern auf die Bahn gebeten. Wie gesagt, Kinder bitte dieses Jahr nicht mitnehmen. Aus Sicherheitsgründen wollen wir das lieber vermeiden. So, dann haben wir jetzt die zweite Gruppe des Nachmittags. Wir fangen an mit der Nummer 266. Ein langer Hals, gut platziert. Eine ausreichend anständige Rückenlinie. Die Gruppe ist gut lang und hat auch eine gute Lage. Der Schritt ist ausreichend raumgreifend. Im Trab könnte er etwas mehr zum Tragen kommen. Das Pferd fährt mit in die Vorreittage, auch weil es aus einer guten Sportlinie kommt. Nummer 302 ist in der Nachkörung und darum machen wir weiter.
mit der 306. Mit einem edlen Kopf und langen Hals, der gut platziert ist. Eine starke Rückenlinie, Gruppe liegt gut. Könnte etwas mehr Vorderbeinlänge haben. Überhaupt könnten die Beine auch etwas trockener sein. Den Schritt könnte man raumgreifender gestalten. Das Pferd kommt aus einer guten Linie. Und wir wollen es gerne bei den Vorreittagen sehen. Dann kommen wir zu Nummer 336. Ein Pferd, das einen edleren Kopf haben könnte. Ein langer, aber leider zu schwerer Hals. Die Gruppe hat eine ausreichende Länge. Man hätte längere Vorderbeine haben können. Der Schritt war ausreichend raumgreifend. Ein hervorragendes Hinterbeingebrauch im Trab und das Pferd darf mit auf die Vorreittage. Nummer 35 hat einen edlen Kopf, könnte aber mehr Halslänge haben. Starke Rückenlinie. Die Gruppe ist lang genug, allerdings etwas gewölbt. Etwas zu kurz im Vorderbein. Ein raumgreifender Schritt. Der Trab ist ausreichend aufwärts. Aber das Pferd kommt nicht mit in die Vorreittage. Die Nummer 215. Ein Pferd mit einem edlen Kopf und langem Hals. Gute Schulterpartie. Eine gute Rückenlinie. Die Verbindung zur Lendenpartie könnte etwas stärker sein. Das Vorderbein ist ein wenig hohl. Der Schritt ist etwas kurz, könnte etwas mehr durch den ganzen Körper bewegt werden. Im Trab könnte auch da etwas mehr Körper zum Einsatz kommen. Entschuldigung, ich habe das falsche Papier vor mir. Der Schritt ist ausreichend, raumgreifend und im Trab könnte er etwas mehr Körper benutzen, allerdings ausreichend aufrecht und wir möchten darum das Tier gerne mit einladen in die Vorreittage. Die 227. Ein edler Kopf an diesem Pferd. Der Hals könnte etwas länger sein. Gute Schultern. Die Lendenpartie ist stark, da die Gruppe allerdings etwas kurz. Ein ausreichend langes Vorderbein. Die Hinterbeine sind ein wenig säbelbeinig. Nicht raumgreifend genug im Schritt. Aufrecht im Trab. Aber er könnte suppler sein, mit etwas weniger, mehr Energie im Trab und wird leider nicht eingeladen auf die Vorreittage. Und dann kommen wir zur 255, zu 255. Ein edler Kopf an diesem Pferd und einem langen Hals, der sehr gut liegt. Rückenlinie ist stark. Die Gruppe könnte etwas länger sein, genau wie die Vorderbeine. Ein wenig säbelbeinig, dieses Pferd. Der Schritt ist etwas zu kurz, darum ist auch der Takt nicht perfekt im Trab. Eine gute Aufwärtsbewegung. Aber wegen des Schritts wird das Pferd nicht auf die Vorreittage eingeladen.
Aus Gruppe 4 werden eingeladen die 266, die 306, die 336 und die 215. Diese 4 Hengste werden jetzt zusammen mit den 3 Hengsten aus Gruppe 3 zurück in die Bahn kommen mit ihren Züchtern und ihren Besitzern für eine Ehrenrunde. Wir sehen schon wieder unsere in Trachten gekleidete Blumendamen die Bahn betreten. Und wir erwarten dann 7 Hengste mit ihren Züchtern und Besitzern auf der Bahn, die weitermachen dürfen, die weiter kämpfen dürfen um den Titel des Deckhengstes in den Vorreittagen. Der erste Vorreittag wird am 1. Juli 2024 stattfinden. Und ich erwähne es noch einmal, Besitzer und Züchter bitte mit maximal 2 pro Hengst die Bahn betreten. Züchter und Besitzer, bitte kommen Sie dazu. Dann können wir die Ehrung beginnen. Wir fangen an mit der Nummer 9, mit der 009, Shannon Fenn Starking. Sowohl Züchter als Besitzer sind die Starking Buffet in Spanum. Dann machen wir weiter mit der 157 Rutmats van de Boppelanne. Züchter R und J jedes Mal in Drocham. Besitzer sind AP Boot und die SJ Kat BV in Forthausen. Die Nummer 310 Nisset T. van de Boppelanne, gezüchtet von R und J jedes Mal in Drocham. Besitzer ist T. de Boer in Sint Johannesra. Dann machen wir weiter mit der 266. Rescue von der Demro Stables. Züchter und Besitzer sind Demro Stables in Mierlo. Die 306 Rinse van Hilpen. Züchter und Besitzer sind De Vries in Hindelopen. Die 336 Romke van Horp sind im Besitz und gezüchtet von JP Mensink in Svelo. Und die 215 als letzter Hengst, der eingeladen worden ist zu den Vorreittagen. Siko, gezüchtet von S. Hagemann, Buitenhuis und M. Hagemann in Dalfsen und im Besitz von Jos van den Broek in Horsen. Die Mitglieder der Direktion unserer KFPS-Organisation gratulieren hier Besitzern und Züchtern zusammen mit unseren Blumendamen, die Blumen und Rosetten verteilen.
Van de lange weg achter de rug, vanuit iedereen op het veld, dan is het in de eerste besichtiging echt vorig jaar in Haarlem. Dann haben wir auch schon wieder ganz schön was hinter uns gebracht. Die 350 Hengste, die im November in der ersten Besichtigung waren, sie sind auf knappe 100 gekürzt worden, jetzt hier für die zweite Besichtigung, und sie werden immer weniger und weniger, bis sie in die zentrale Untersuchung kommen. Und wir werden dann hören, wie viele von diesen Hengsten sich tatsächlich als Deckhengste profilieren können. Letztes Jahr waren das 9 Hengste, die wir diesen Samstag wieder in der Meisterschaft sehen werden. Ich würde auch gerne allen Züchtern und Besitzern gratulieren. Das haben sie sehr gut gemacht. Ja, dan gaan we rustig zo laten de laatste plaatjes gemaakt worden. Und dann werden die letzten Fotos gemacht. Wir sehen wieder strahlende Gesichter hier auf der Bahn. Und das ist auch erlaubt. Sie können gerne stolz sein. Wieder eine Runde weiter. Und dann drehen wir im Schritt eine Ehrenrunde. Es sind nämlich junge Hengste und darum wollen wir das Chaos ein wenig verhindern. Aber im Schritt gibt es trotzdem noch eine Ehrenrunde dieser schönen, zu den Vorreittagen zugelassenen Hengsten. Ja, AG6 de Vorgängerdaten Wir sind auch schon fast wieder fertig. Wir haben noch 2 Gruppen für diese Hengstenkörung. Und wir feiern natürlich nach wie vor 145 Jahre KFPS. Und um 4 Uhr gibt es dann die Premiere der Dokumentation über Jasper 366 im Hotel des WTC. Um 4 Uhr geht das in die Premiere. Wir machen weiter mit Gruppe 5. Der erste Hengst darf hineinkommen. Es geht jetzt um die Nachkommen von Jürre 495 und Arendt 515. Das Licht geht wieder an, Sie sehen es. Wie wunderbar. Und der nächste Hengst betritt die Bahn. Die 5. Gruppe ist zur
zweiten Besichtigung vorgetreten. Wir machen weiter mit der 272, der 272, Itzert B. van de Miedeplatz. Geboren am 3.5.2018, ist also schon 6. Ein Vater ist Jure 495, der seines Zeichens wieder Sohn von Maurits 437 ist. Seine Mutter ist Kinke von Panhuis, eine Tochter von Wopke 403, Sternstute. Gezüchtet von Familie van der Eyne und Behrens Hiemstra in Gau und im Moment im Besitz vom Stall Chardon und H.J. Niemeyer in Jorwert. Wir sehen also Jure 494 und Wopke 403 in der 272 Itzert B. van de Miedeplatz.
Die 274 steht in der Bahn, die 274, meine van Joa Rümerlane. Ein Sohn von Jure 494 und Lütske H., eine Tochter von Wopke 403, eine Sternpräferentin. Züchter sowie Besitzer ist R. van de Hoek in Cubaert. Geboren ist dieser Hengst am 8. April 2020. Wir sehen also Jure 495 und Wopke 403 in der Katalognummer 274, meine van Jorm Rümelaan.
Volgens is dus 7, 8. Der nächste Hengst hat die Bahn betreten. Ist es die Nummer 287? Ja, alles wird genickt. Es ist die Nummer 287. Wir machen also weiter mit der 287 Sieberin JZ. Am 6.06.2021 geboren. Auch ein Sohn von Jure 495, der bereits AAA-Champion ist. Außerdem die Sternstute Bente PW, eine Tochter von Alke 468. Züchter und Besitzer sind JH Schwarz in Zweisler Heide. Wir sehen also Juro 495 und Alke 468 in der Katalognummer 287 Sieberin JZ. Voor die zonde van de
So, wir hatten 3 Söhne des Champions Jure 495 nacheinander. Und jetzt gehen wir über zu den Söhnen von Arend 515. Dann sehen wir jetzt die Nummer 292, 292. Retzma van de Peesterhoeve. Geboren am 16. März 2021. Wie bereits gesagt, ein Sohn von Arend 515. Der Sohn ist von Jaue 485. Seine Mutter ist Nienke van Kleiterp, eine Tochter von Norbert 444. Züchter sowie Besitzer ist J. Eckhardt aus Peest. Wir sehen also Arend 515 in Norbert 444 mit Norbert 444 in der 292 Retzma van de Peesterhoeve.
Vor der Hengstenkörungskommission steht die Nummer 293, die Nummer 293, Rambo uit de Gachten. Geboren am 7. April 2021, auch ein Sohn von Arend 515. Mutter Sarak ist eine Tochter von Epke 474 und eine Sternstute. Züchter ist MHA Schrotthorst in Soest und Besitzer J. Kleinstra aus Groningen. Wir sehen also Arend 515 und Epke 474 in der Katalognummer 293 Rambo uit de Gachten.
Vandaag 6 seconden tegen Hengsten. Hengsten die ziet er altijd in de rijke vol. Wir sehen die jungen Hengste in 6 verschiedenen Gruppen heute. Im Moment sind wir mit Gruppe Nummer 5 zugange. Wir sehen die Nummer 294, die 294, Sibren ut de Westeren. Geboren am 15. März 2021. Auch ein Sohn von Arend 515. Die Mutter ist Harmin Wipje van Groot-Gouw. Eine Tochter von Hinne 427. Züchter ist AFPW Kamminger in de Westeren und die Besitzerin der Besitzer ist Hestegaarden in Beek en Donk. Wir sehen also Arend 515 und Hinne 427 in der Katalognummer 294 Sibren ut de Westeren.
Wir sehen Hengst Nummer 317, die 317, Pier van der Rijtfield. Geboren am 12. März 2021. Vater ist Arend 515. Mutter die Sternstute Irene van der Rijtsacker, eine Tochter von Norbert 444. Der Züchter ist L. Wiersma aus Damwoude und Besitzer JJ van de Meulen in Hasker-Horne. Wir sehen also Arend 515 und Norbert 444 in der Katalognummer 317 317 Pier van Rijtfield.
Und dann sehen wir schon wieder den letzten Hengst dieser Runde in Gruppe 5. Vor unserer Hengsten-Körungskommission steht die Nummer 320 320 Sietze von HMV. Geboren am 26. März 2021. Vater ist Arendt 515. Mutter ist Jüfrau P., eine Stern A-Stute, Tochter von Sipke 450. Züchter ist der Friesenstall von HMV in Olst und Besitzerin oder Besitzer ist ID Schwacherbrüchen aus Chorredijk. Wir sehen also Arendt 515 und Sipke 450 in der 320 der 320 Sietze von HMV. Heute Abend um 8:30 geht dann die Jubiläumsshow los. Heute ist der zweite Tag und morgen gibt es zum dritten Mal die Jubiläumsshow. Um 8:45 beginnt dann morgen der zweite Tag der Körung hier. Wir machen die Clinics und die nächsten 6 Gruppen der zweiten Besichtigung der Hengstenkörung. Das Klinikprogramm können Sie auf der Seite 76 Ihres Katalogs finden oder aber auch im Internet auf der Seite der KFPS. Die Clinics finden hier auf der Hauptpiste in dieser Halle statt, aber es gibt auch einige, die ab 8:45 in den New York-Sälen im Hotel anfangen. Entschuldigung. Die können Sie sich dann auch zu Gemüte führen und feststellen, welche Sie gerne besuchen wollen würden. Die 320, Entschuldigung, Korrektur der Dolmetscherin, die 320 laden wir zur Nachkörung ein. Das wird hier leider nicht wirklich was. Wordt het voorzitter van de Hengstencommissie zeggen, dames en heren, Hengsten 320 kan aangemeld worden bij de nakeuring. Hengsten, komen binnen. We gaan naar de aanslag van de 5e groep. Wordt het muziek al. Wie gesagt, die 320 geht in die Nachkörung, in eine Nachprüfung und wird nochmals beurteilt an einem anderen Tag. Wir hören schon die Musik für Gruppe 5. Alle Hengste kommen noch einmal auf die Bahn und werden von der Jury
noch einmal beurteilt und dann hören wir gleich, wer zu den Vorreittagen eingeladen wird in die Runde 3 und wer leider nicht. Spannend hier. Die Jury hat ihre Entscheidung getroffen und stellt sich wieder hinter ihre Tische. Wir hören also jetzt die Resultate der 5. Gruppe in dieser 2. Besichtigung. So, wir fangen an mit der 272. Ein edler Kopf. Er könnte etwas mehr Genick haben. Ein relativ schwerer Hals an diesem Pferd. Die Schultern liegen gut. Rückenlinie ist ausreichend stark. Eine lange, gerade Kruppe. Die Hinterbeine könnten etwas trockener und härter sein. Ein raumgreifender Schritt und auch im Takt. Im Trab ist der Takt nicht ganz da und auch die Balance nicht. Darum geht das Pferd nicht mit auf die Vorreittage. Nummer 274 mit einem edlen Kopf und einem langen Hals. Schultern liegen gut. Kruppe ist ausreichend lang und liegt auch gut. Das Vorderbein ist ausreichend lang. Hinterbeine sind auch gut gestellt. Im Schritt könnte das Pferd etwas raumgreifender laufen. Im Trab fehlt ein wenig Leichtigkeit in der Rückenlinie und darum laden wir dieses Pferd auch nicht ein auf die Vorreittage. Die 287 edel im Kopf und einen schönen Hals hat. Die Schultern sind etwas steil, aber eine ausreichende Rückenlinie. Vorderbeine sind lang genug. Hinterbeine sind ein wenig säbelbeinig. Ein raumgreifender Schritt könnte allerdings ein wenig mehr Gebrauch machen vom Vorderbein. Ausreichender Hinterbeingebrauch im Hintergrund. Das Pferd kommt mit auf die Vorreittage. Die 292. Edler Kopf, könnte etwas mehr Genick haben.
Hals ist lang genug, kommt tief aus der Brust, etwas Unterhals. Gruppe ist lang genug, die Lendenpartie könnte etwas anders liegen. Etwas gerade im Hinterbein. Schritt hätte das Vorderbein besser nutzen können. Im Trab ein wenig zu sehr nach unten und darum nehmen wir das Pferd nicht mit in die Vorreittage. Nicht aufrecht genug im Trab. Die 293. Einen etwas tiefen Hals, der tief aus der Brust kommt. Gruppe ist lang genug, allerdings etwas gewölbt. Vorderbeine sind lang genug. Hinterbeine stehen auch gut. Der Schritt ist ausreichend raumgreifend. Im Trab könnte etwas mehr Leichtigkeit und Losgelassenheit sichtbar sein. Ein guter Exterieurindex von 112. Gute Mutterlinie und das Pferd wird eingeladen auf die Vorreittage. Dann kommen wir zu 294. Könnte edler sein im Kopf. Ausreichend lang im Hals und Genick. Auch gut platziert. Schultern liegen gut, eine gute Rückenlinie. Gruppe ist ein wenig gewölbt. Die Vorderbeine könnten länger sein. Der Schritt könnte ein wenig raumgreifender sein. Ein aufrechter Trab, etwas gehetzt. Allerdings kein sehr ruhiges Pferd und darum schwierig zu beurteilen. Aber wir laden ihn nicht ein in die Vorreittage, auf die Vorreittage. Entschuldigung. Und dann die 317, ein edler Kopf und langer Hals, der gut platziert ist. Eine gute Gruppenlage. Könnte etwas längere Vorderbeine haben, dieser Hengst. Ein guter, durch den ganzen Körper platzierter Schritt. Und wir würden diesen Hengst auch gerne auf den Vorreittagen sehen. Die 320 ist, wie gesagt, zur Nachkörung eingeladen worden und darum nicht hier. Mitgenommen auf die Vorreittage werden die 287, die 293 und die 317. Diese drei Hengste sehen wir also nach Gruppe 6 noch einmal mit ihren Züchtern und Besitzern zur Ehrenrunde. Erst machen wir aber weiter mit der Gruppe 6. Das sind die Nachkommen von Matthijs 504, Tön 505 und Willem 508.
Dann sehen wir also jetzt in dieser letzten Gruppe für heute die Nummer 87, die 087, Paco von Lansing. Geboren am 1. März 2021. Vater ist Matthias, nicht Matthias, Matthias 504, der selber ein Sohn ist von Norbert 444. Mutter ist Lobke von Lansing, eine Tochter von 373 und eine Sternpräferenten-Stute. Züchter sowie Besitzer ist MH Lohmann aus Zwichelte. Wir sehen also Matthias 504 und Maiko 373 in der 087, der 087 Paco von Lansing.
trainingsacuur van hengstnummer 90, nummer 90. Wir sehen den Hengst mit der Nummer 90, mit der 090, Regent van de Heemstede. Geboren am 15.03.2021, auch ein Sohn von Mathies 504, aus der Stute Baroness van de Heemstede, eine Tochter von Ulke 338. Züchter sowie Besitzer ist J.G.P. Kelanzer aus Houten. Wir sehen also Mathies 504 und Ulke 338 in der 090 der 90 Regent van de Heemstede.
Dann sehen wir jetzt die Nummer 71, die 071, Sybren van de Brink, geboren am 25. März 2021, auch ein Sohn von Mathies 504. Die Mutter ist Amalia van de Brink, eine Sternstute aus Albin 469. Züchter ist Noteboom Schrolte in Federingsoord und Besitzer ist der Stall Chardin in Jorwert. Wir sehen also Mathies 504 und Albin 469 in der 071 der 71 Sybren van de Brink.
Prestatie van Hengster direkt en 90 Wir sehen vor uns Hengst Nummer 95, die 095, Sime van Zorg en Genot. Am 27.03.2021 geboren, auch ein Sohn von Matthies 504. Die Mutter ist Elke van Zorg en Genot, eine Sternstute aus Alwin 469. Züchter ist M.A. Sphäre in Sonnenbrüchel und die Besitzer sind A. Thomassen in Lünteren. Wir sehen also Matthies 504 und Alwin 469 in der 95 der 095 Sime van Zorg en Genot.
deze laatste groep van de jonge hengsten. Diese letzte Gruppe der jungen Hengsten macht jetzt weiter mit der Nummer 102, der 102, Storm Apollonia. Geboren ist dieser Hengst am 25. Juni 2021, auch ein Sohn von Mathies 504. Mutter ist Tomke van de Vijfsprong, eine Sternstute, Tochter von Bartele 472. Züchter ist J.J. Lindemann van de Waal in de Wilp und Besitzer ist J.H. van Maanen in Kesteren. Wir sehen also Mathies 504 und Bartele 472 in Katalog Nummer 102, der 102 Storm Apollonia.
Dann sehen wir jetzt den Hengst Nummer 129, die 129, Sikko van de Kaardijk. Geboren am 13. April 2021, ein Sohn von Teun 505, der dann wieder ein Sohn ist von Barte 472. Mutter dieses Hengstes ist Toske van de Kaardijk, eine Sternpräferententochter von Jasper 366, sowohl gezüchtet als auch im Besitz von Hadeboer in Sint-Johannesra. Wir sehen also Teun 505 und Jasper 366 in der Katalognummer 129129, Sikko van de Kaardijk.
Wir sehen in dieser zweiten Besichtigung jetzt die Nummer 137, die 137 Shark von Hilberalti. Shark ist am 3. Mai 2021 geboren und Sohn von Thön 505 und Amke van Braunberg, die eine Sternpräferententochter von Dries 421 ist. Züchter und Besitzer ist B. Feldhausen aus Pütten. Wir sehen also Thön 505 und Dries 421 in der Katalognummer 137 der 137 Shark van Hilberalti. Danach sehen wir noch 2 weitere Hengste und dann sind wir für heute fertig. Nach diesen 2 Hengsten werden also alle Hengste der Gruppe 6 wieder auf die Bahn gebeten. Die Jury wird noch einmal schauen und dann ihre Entscheidung treffen. Anschließend an dieser Entscheidung werden alle zu den Vorreittagen eingeladenen Hengste zusammen mit ihren Besitzern und Züchtern noch einmal auf die Bahn gebeten für eine Ehrung. Früher sind diese weitergelassenen Hengste auch samstags nochmal zurückgekommen, um sich zu präsentieren. Mittlerweile machen wir das nicht mehr. Der Samstag steht völlig im Zeichen der bereits ins Stammbuch eingetragenen Deckhengste und der Meisterschaft unter diesen.
Nummer 240 steht jetzt auf der Bahn. Die 240. Sybren van Lapinenburg. Geboren am 29. März 2021. Ein Sohn von Teun 505. Die Mutter ist Amarens van Lapinenburg. Eine Modell AAA-Stute aus Johannes 484. Züchter und Besitzer ist JJH Boot sowie JPW Boot in Hillechum. Wir sehen also Teun 505 und Johannes 484 in der 240 der 240 Sybren van Lapinenburg.
So, auf diesem Tag, ersten Tag der KFPS, Hengstenkörung, sind wir jetzt beim letzten Hengst des Tages angekommen. Morgen gibt es natürlich noch 6 weitere Gruppen für Sie. Aber jetzt steht vor der Jury die 288, die 288 Pieter van de Meijkade. Pieter, geboren am 18. März 2021 als Sohn von Willem aus der 508 und der Stute Dina, eine Sternstute aus Nane 492. Züchter und Besitzer ist W.E. Lockhorst aus Ederveen. Wir sehen also Willem 508 und Nane 492 in der 288 Pieter van de Meijkade.
So, das war der letzte Hengst der letzten Gruppe für heute. Wir bringen sie also alle noch einmal wieder zurück auf die Bahn, damit die Jury sie noch einmal zusammen sehen kann und ihre Entscheidung treffen kann. Und nachdem wir die Resultate dieser Gruppe gehört haben, bitten wir alle Hengste der Gruppen 5 und 6, die zu den Vorreitagen eingeladen worden sind, sich noch einmal mit ihren Züchtern und Besitzern auf der Bahn einzufinden für eine Ehrenrunde. Wir sehen, dass unser Juryvorsitzender Piet Bergsma schon wieder auf seinem Platz steht. Das heißt, dass es weitergeht und wir jetzt hören, wer zu den Vorreitagen und die dritte Runde der Besichtigung eingeladen wird. Wir hören also jetzt, wer weiterkommt und wer leider nicht. Wir hören die Resultate der Gruppe 6. Danke sehr. Bevor wir diese Hengste beurteilen, möchte ich gerne noch ein großes Kompliment an alle Pferdeführer aussprechen. Es ist keine einfache Aufgabe, die sie haben. Man muss ab und zu doch was korrigieren, aber alle hier anwesenden Pferdeführer machen das ausgezeichnet und auch schon den ganzen Tag. Und es hat durchaus einen Applaus verdient. Dann fange ich an mit der 087. Die hat ein bisschen Angst vor mir und läuft auch weg direkt.
So, da ist er wieder. Die 87 hat einen edlen Kopf, einen langen Hals, der gut platziert ist. Schultern liegen gut, eine starke Rückenlinie. Gruppe ist lang genug, ein wenig gewölbt. Ein raumgreifender Schritt, sehr gut den Körper einsetzt. Der Trab ist gut, aber darf natürlich etwas mehr das Vorderbein gebrauchen. Kommt aus einer sehr guten Linie. Darum nehmen wir diese Hengste gerne mit auf die Vorreittage. Dann die Nummer 90. Einen edlen Kopf, könnte etwas mehr Genick gebrauchen. Der Hals ist gut platziert, nicht zu tief aus der Brust. Eine gute Schulterlage, eine starke Rückenlinie. Die Gruppe ist gut. Ausreichend langes Vorderbein. Der Schritt könnte etwas raumgreifender sein. Der Trab ist aufrecht. Ein guter Einsatz des Vorderbeines. Wir nehmen auch dieses Pferd mit in die Vorreittage. Dann sind wir bei der 71, der 071. Auch ein ausreichend edler Kopf. Etwas horizontal im Hals. Eine starke Rückenlinie. Die Gruppe ist gewölbt, das Vorderbein könnte länger sein. Qualitative Beine. Im Schritt leider ein wenig ohne Takt. Nummer 71 darf bleiben. Ich habe einen Fehler gemacht. Entschuldigung. So, wir sind wieder zurück bei Nummer 71. Ein guter und raumgreifender Schritt. Der Trab ist auch sehr raumgreifend. Und Nummer 71 kommt mit in die Vorreittage. So, jetzt sind wir bei 95. Ein edler Kopf und langer Hals. Das Pferd ist etwas nach unten hingebaut, nicht sehr aufrecht. Gute Beine. Im Schritt könnte er raumgreifender sein. Im Trab aufwärts, aber könnte mit etwas mehr Leichtigkeit laufen. Und dieses Pferd geht also nicht mit in die Vorreittage. So. Die 102. Das ein Pferd, das einen edleren Kopf haben könnte. Ein bisschen ein Unterhals. Er könnte härter in der Gruppe sein. Qualitative Beine. Der Schritt war ausreichend raumgreifend. Im Trab aufrecht. Ein guter Einsatz des Vorderbeines. Ein schöner Schwebemoment. Auch dieser Hengst kommt mit in die Vorreittage. So, die 129. Ein edler Kopf, ein gut platzierter Hals, auch ausreichend lang. Gute Schulterlage, eine starke Rückenlinie. Lendenpartie könnte stärker ausgebildet sein, die Gruppe ist lang genug. Hinterbeine sind gut gestellt. Ein raumgreifender Schritt. Im Trab schön aufrecht, guter Einsatz des Vorderbeins. Und kann sehr gut wechseln.
kommt aus einer guten Linie und ist gut für den Genpool und kommt darum mit in die Vorreittage. Dann kommen wir zur Nummer 137. Ausreichend edler Kopf, könnte einen etwas längeren Hals haben, aber die Schultern liegen gut, eine starke Rückenlinie. Gruppe liegt okay, lange Vorderbeine. Ein Pferd mit einem raumgreifenden Schritt könnte etwas mehr sein Hinterbein nutzen. Allerdings ist das Hinterbein gut im Trab. Und auch dieses Pferd nehmen wir mit in die Vorreittage. Und dann sind wir bei der Nummer 240, der 240. Könnte einen edleren Kopf haben, hat einen etwas vertikalen Hals. Schultern liegen in Ordnung. Die Rückenlinie könnte etwas stärker sein. Die Vorderbeine sind lang genug. Das Hinterbein ist etwas säbelbeinig. Im Schritt ausreichend raumgreifend. Im Trab aufrecht und benutzt das Hinterbein gut. Aber durch die Säbelbeinigkeit wird das Pferd nicht eingeladen auf die Vorreittage. Dann kommen wir bei der 288 an. Ein edler Kopf, könnte einen etwas längeren Hals haben, ausreichend starke Rückenlinie, die Lendenpartie ist gut. Das Pferd ist unruhig, könnte längere Vorderbeine gebrauchen. Schritt ist raumgreifend. Der Körper wird gut eingesetzt. Im Trab nicht aufrecht genug. Es ist ein Sohn von Willem. Aus einer guten Mutterlinie. Und wir werden es darum doch probieren bei den Vorreittagen. So, vielen Dank an die Jury. Ich fasse zusammen, aus der letzten Gruppe sind weiter die Nummer 87, die Nummer 90, die Nummer 71, die Nummer 102, die Nummer 129, die Nummer 137 und die Nummer 288. All diese Hengste zusammen mit den dreien aus der Gruppe 5, die auf die Vorreittage eingeladen sind, kommen jetzt zurück in die Bahn. Wir laden auch pro Hengst je 2 Züchter und 2 Besitzer ein, sich dazu zu gesellen. Und dann werden wir Züchter, Besitzer und Pferde ehren. Und dann darf ich Sie darauf hinweisen, dass wir heute 25 Hengste eingeladen haben auf die Vorreittage in die nächste Runde. 25 haben es also geschafft und dürfen im Juli auch präsentiert werden. Trotzdem muss noch eine Spermauntersuchung ausgeführt werden, ähnlich wie eine tierärztliche Untersuchung am Pferd selbst. Wenn diese positiv ausfallen, dann bleibt die Einladung auch bestehen. Noch einmal, ich bitte Besitzer und Züchter, sich zur Bahn zu bewegen. Und dann beginnen wir gleich mit unserer Ehrenrunde. Da sind unsere Pferde dann. Die heute am ersten Tag der Hengstkörung der 145 Jahre alten KFPS weitergekommen sind.
Züchter und Besitzer, das ist ihr Moment, gesellen sich zu ihren Pferden. So, wir fangen an mit der Nummer 287, Sibrin JZ, ein Sohn von Jüre 495 und Enkelsohn von Alke 468. Züchter und Besitzer ist JH Swart aus Zweiseler Heide. Dann kommen wir zu Nummer 293, Rambo Jüte-Chachten, ein Sohn von Aren 515 und Enkel von Epke 474. Züchter ist MHA Schrothorst aus Soest und Besitzer ist J. Kleinstra aus Groningen. Die Nummer 317, Pier van Rijtfield, ein Sohn von Aren 515 und Enkel von Norbert 444. Züchter ist Elviersma aus Dambaude und Besitzer JJ van der Möhle aus Hasker-Horne. Dann geht es weiter mit der Gruppe 6, die Nummer 87, Paco van Lansing, Sohn von Mattis 504 und Enkel von Maiko 373. Züchter sowie Besitzer ist MH Lohmann aus Zwichelte. Die Nummer 90, die Nummer 90, Regens van de Heemstede, Sohn von Matthis 504, Enkel von Ulke 338 und Züchter sowie Besitzer ist JG Pek Lanzer aus Houten. Kommen wir jetzt zur Nummer 71, Sibren van de Brink. Sohn von Matthis 504, Enkel von Alwin 469. Züchter ist Noteboom-Schrolte in Vegeringsoord und Besitzer ist der Stall Chardon in Jorwert. Mein Glückwunsch. Dann machen wir weiter mit der 102, Sturm Aplonia, ein Sohn von Matthis 504 und Enkel von Bartele 472. Züchter ist JJ Lindemann van der Waal in de Wille und Besitzer ist JH van Maanen aus Kesteren. Die 129, Siko von der Kadik, Sohn von Tön 505 und Enkel von Jasper 366. Züchter sowie Besitzer ist Hadeboer aus Sint Johannesra. Die 137, Shark van Hilberalti, auch ein Sohn von Tön 505 und ein Enkel von Dries 421. Züchter sowie Besitzer ist B. Feldhausen aus Pütten. Und dann haben wir am Ende noch die 288, Pier van der Maikade, Sohn von Willem 508 und Enkel von Nane 492. Züchter sowie Besitzer ist W.E. Lockhorst aus Edeveen. Das sind also unsere weitergekommenen Hengste aus den Gruppen 5 und 6. Die Züchter und Besitzer sind hier. Wir möchten herzlich gratulieren. Und ich bedanke mich bei unserer Jury, Piet Beersma als Vorsitzenden. Und seinen Kolleginnen Corrie Terpstra van der Meer und Ellen van Gastel, die hier eine wichtige Aufgabe erledigt haben für die Zukunft unserer Rasse und der Vereinigung. Die letzten Blumen werden jetzt ausgehändigt, die letzten Rosetten werden an den Pferden befestigt. Immer ein sehr schöner Moment, vor allem für die Züchter und Besitzer dieser Pferde. Auch diese haben nämlich wieder die nächste Runde erreicht. Die Vorreittage sind erreicht, eventuell die zentrale Untersuchung und dann geht es vielleicht ins Stammbuch als Deckhengst mit Zuchtzulassung. Dann geht es im Schritt jetzt noch in die Ehrenrunde.
Und dann geht es für diese Pferde in die Vorreittage. Der erste wird am 1. Juli diesen Jahres stattfinden. Wir gratulieren noch einmal den Züchtern und Besitzern dieser wundervollen Gruppe Hengste und haben das Ende dieses Tages erreicht. Meine Damen und Herren, das sind die letzten Bilder, die wir heute noch von diesen wunderschönen Hengsten sehen. Und wie in den Vorjahren bitte ich alle Menschen, jetzt die Halle auch zu verlassen, auch wenn sie Tickets für die Jubiläumsshow haben. Wir müssen sauber machen, wir müssen umbauen und bitten darum, die Halle gänzlich zu leeren. Dann können sie auch so schnell wie möglich wieder zurückkommen. Heute Abend gibt es also die Jubiläumsshow für die 145 Jahre, die KFBS mittlerweile existiert. Ich lade Sie herzlich ein, noch auf unseren Markt zu gehen und sich die verschiedenen Zelte und Aussteller anzusehen. Die Halle bitte zu verlassen und dann haben Sie jetzt eine wundervolle Zeit, noch eben shoppen zu gehen. Es eignet sich sehr gut. Und dann geht es heute Abend hier weiter mit der Jubiläumsshow. Aber nochmals, bitte verlassen Sie diesen Saal und geben Sie uns die Möglichkeit, sauber zu machen, aufzuräumen und umzubauen. Ich bedanke mich und morgen geht es dann hier weiter.